Große Pulling-Party am 4.8. im wunderschönen Herbstschutz-Lauenburg-Süd. Wir sind wieder am Start hier und allen ist es klar. Wir drehen wieder auf und wir sind wieder regenär. Die Partie kann jetzt abgehen und AS sind schon heiß. Wir sind so was von bereit, geht's zu lange her. Sag mal, wer kommt eigentlich alles? Jan Fehlert, Henry Schimmel, Heinz Buch, Evo Schmidt, Red Warrior, Red Thunder, Da Technik Thiessen, Bauernstreckkiller. Da geht die Party ab. Jeden Tag haste ich gestimmt. Da fragt sich für wen man das rummacht. Ja! Ja! Mach das dann liebaut sein Ende Nur sorgen und Stress mussten sein Und doch da gibt es eine Sache, die uns grenzenlos bereitet Und jedes Wochenende Nehmen wir uns klar, viel Zeit Denn ich bin schon zu weit Wir sind Treffkopfhörer Man hat so ein Deutsch-Zug-Kang-O-M-A-T Wir sind Treffkopfhörer Treffkopfhörer! Dieses Schietwetter, wie wir in Norden sagen Und Action! Seid dabei! Pulling-Party am 4.8. Im wunderschönen Herzen-Tun-Lauenburg-Süd Prost! Im Wunderschönen Im Wunderschönen Im Wunderschönen